So, also, hallo zusammen, ich bin der Vega von Grim Games und nachdem wir ja das Video gesehen haben von Hello Kitty Online, wo ich leider nicht habe können spielen, leider, weil mittlerweile würde ich eigentlich fast lieber das spielen als die Alternative, die ihr jetzt vor euch habt. Ja, für die, die das erste Video nicht gesehen haben, ich habe ja die Challenge, die English Challenge verloren, oder No English Challenge verloren, wo wir CS gespielt haben und kein einziges Wort Englisch haben dürfen reden. Und ja, und jetzt habe ich halt, ja, als Bestrafung muss ich jetzt Hello Kitty, hätte ich müssen Hello Kitty Online spielen, das hat aber leider nicht funktioniert, weil das Game ja, keine Ahnung, was mit dem Game ist, auf jeden Fall funktioniert es nicht. Ja, und jetzt als Alternative das. Ich muss eine halbe Stunde lang spielen, darum werde ich jetzt so schnell wie möglich damit anfangen, weil das Intro und so zählt sicher nicht zu dieser halben Stunde. Ja, ich habe jetzt vom Rocca und vom Didi ein paar Vorschläge bekommen, die ich dann halt wird spielen. Ja, also, let's go. 30 Minuten ab jetzt. Flash Games, ja, das ist ein bisschen zu laut noch, ey, das gibt's doch gar nicht. Warte mal, vielleicht kann ich das noch. Ups. Ich da nur Flash, ja genau. Flash ein bisschen abstellen. Also, wir spielen das Memory als erstes. Halbe Stunde. Okay. Hello Kitty Gesicht. Oh Gott. Das ist was anderes gewesen, ja. Oh Mann, oh Mann. Ich weiß gar nicht, wieso es, ob es wirklich jemand wird geben, der das von Anfang an durchzieht. Oh Gott. Ich jetzt einfach ein bisschen random. Oder so halb random. Das ist doch der gewesen, oder? Ja. Oh Gott. Das muss ich, also zum Glück muss ich nicht nur eins einfach. Ist das jetzt alles gewesen? Zum Glück muss ich nicht einfach nur eins spielen. Nein, jetzt kann ich es nicht einmal zurücksetzen. Und wenn ich es jetzt nochmal spielen will? Okay. Weil ja, ich muss jetzt zumindest ein bisschen Zeit mit einem Game. Oh Gott. Ja, okay, dann halt. Gut, dann spielen wir doch mal so, keine Ahnung, 5 Minuten lang oder so. Weil ich weiß nicht, ob ich das 10 Minuten schaffe. Ja. Ich glaube, ich klicke mich einfach mal ein bisschen random durch, so ein bisschen als Unterhaltung, um zu schauen, ob ich zufälligerweise etwas aufdecke, weil sonst geht's viel zu schnell. Ha, schon der erste. Aber, ja. Ich glaube, es macht auch nicht viel Sinn. Hey! Klick, die Klick. Den haben wir doch schon mal gesehen. Den haben wir gesehen. Bam, bam. Eine Minute. Ich habe sogar einen Timer auf der linken Seite. Ah Gott. Da ist das Gesicht. Hier ein anderes Hello Kitty Game, das wäre wenigstens ein MMO gewesen. Das heisst, man hätte irgendwie können farmen und etwas aufbauen oder so. Da hätte man sich wenigstens können ein bisschen beschäftigen für eine, ja, 10 Minuten, Viertelstunde oder so. Oder es hätte vielleicht sogar, wenn man Glück hat, noch andere Leute gehabt, wo man ein bisschen können quatschen oder so. Aber, naja. Aber das ist wirklich eine Verarschung, ey. Yay, ich hab's geschafft. So. 70 Klicks. Ja, ich kann das noch besser, hey. Jetzt durchschauen. Ich könnte ja richtig Hardcore-Memory spielen. Ich glaube nicht. Das Glaube, ist okay. Und gar keinen Bock, mir die blöden Bildchen zu merken. Hey. Ich überlege mir gerade, ob ich so etwas sogar könnte programmieren selber mit HTML oder so. Also mit Ausblenden draufklicken und so weiter. Ja, oder auch nicht. Aber ist mir eigentlich auch recht egal. Je, erst. Je, jetzt geht's wieder vorwärts. Dass es so langsam geht, hey, weißt du, wenigstens könnte man sich da einfach durchklicken wie ein Wahnsinniger. Und dann wieder von neuem starten, aber das geht auch nicht. Ja. Ich denke, ich würde gescheiter etwas Schleueres machen, jetzt, weder jetzt irgendwie Hello Kitty spielen. Also abgesehen von anderem Game sollte ich eigentlich eher etwas schaffen, aber ja, was macht man nicht alles zum Schulden begleichen? Hey, ich bin behindert so. Ja, mal schnell die Zeit checken. Ich bin schon bei 5 Minuten. Ja, 5 Minuten habe ich schon. Also die Idee ist, oder der Auftrag war, also irgendwie zumindest wenigstens so, was soll ich sagen? Ja, keine Ahnung. Also 3 oder 4 Games spielen. Maximal, aber da einfach ein bisschen Zeit, genug Zeit verlöffeln mit bestimmten. Und ich kann jetzt nicht irgendwie nach 5 Minuten schon aufhören, da muss ich etwa 6 so scheiß Games spielen, damit dann lieber noch ein bisschen Memory spielen. Okay. Ich kann mir das Scheiß gar nicht merken, nicht mal wenn ich mir ein bisschen Mühe gebe. Hey. Gott. Nein. Zum Glück bin ich ein bisschen immun gegen Kitsch. Also ich meine nicht, dass ich das wird. Also ich weiß auch nicht von mir aus so Scheiß würde machen, aber irgendwie. Es gibt Leute, die das noch schlimmer würden finden. Dann geht es eigentlich noch einigermaßen. Ah. Ja, also ich bin mir noch schon mal froh, dass keine Musik im Hintergrund läuft oder irgendwelche Scheißmusik. Das wäre dann schon ein bisschen schwieriger. Ja. Noch nicht mehr, ich mache einfach ein bisschen Klick. Aber weißt du, dass die auch noch mit Comic Sans als Schrift nehmen? Das geht einfach gar nicht. Ja, es ist doch gleich, ja, egal. Gewisse Leute sollte man einfach auch nicht. Ihre Würgen wären noch zu nett. Yay! Mal schauen, ob ich 10 Minuten arbeite. Das Problem ist, dass ich eben auch nur mal 20 Minuten. Ach Gott. Weißt du, das Lustige ist, dass einfach die anderen zwei Maulaffen einfach bei ihrer Bestrafungschallenge, die sie mal haben müssen machen, oder sogar mehrere, haben sie nur eine Viertelstunde müssen. Aber jetzt heisst es plötzlich, ja, ich muss jetzt noch eine halbe Stunde. Maulaffen. Keine Ahnung wieso. Ich muss das nächste Mal ein bisschen definitiver sagen. Hey. Eigentlich müsste ich das nächste Mal, wenn ich verliere, gar keine Challenge mehr müssen machen, wenn ich jetzt einfach eine halbe Stunde zum Scheißen muss. Also wie so ein Freipass sozusagen. Ja, komm, spielen wir noch einmal. Hey, lucky. Hey, es geht richtig zügig so. Der ist gut der gewesen, yes. Ich weiß gar nicht, was sie überhaupt macht. Das ist genau Cell. Bam. Zeit. Ja, ich kann jetzt. Oh, noch einer und dann wechselt das scheiß Game. Ui, lucky. Ich befürchte nicht, dass das gar nicht. Ja, ihr wisst ja. Muss ich das ja gar nicht muss ich das gar nicht sagen, das ist euch auch bewusst. Ja, und sonst, was macht ihr sonst so Lustiges? Ich hasse die, ich hasse die Rocca, hey. Ich hoffe, nur eins von diesen Games ist irgendwie wenigstens ein bisschen eine Challenge oder so. Aber nein. Ich glaube jetzt auch nicht an die Minute. So. Yay! Noch zweimal so viel. Machen wir mal die auf. Hello Kitty Jumping ist vom gleichen Publisher. Oh, das pieps. Bing bing. Ah gut, okay, das ist nur der Sound. What? What? Okay, zumindest ein bisschen mehr Action. Sobald ich auf die Wolke komme, gibt es mir Punkte. Nein. What? What? Das ist ein Ding von Angry Birds, das gibt's ja gar nicht. Also, und ich muss immer die Wolke treffen. Ah, bin ich behindert? Also ich muss nicht klicken, oder? Nein, ich muss nicht klicken, gut. Okay, also das ist wenigstens zumindest ein bisschen etwas, wo ich ein bisschen muss etwas probieren. Und wenn ich den Jump zu wenig hoch mache, dann schaffe ich es auch nicht. Okay. Was? Okay. Kann ich nicht erst mit der... Nein, ich kann nicht mit der... Ich muss mit der Maus, ey. Wow, okay, das schaffen wir sogar. Schon geil, wenn es einfach immer überspringt, ey. Wenn es irgendwie zwei Wolken auf einmal nimmt, dann ist es gar nicht unter Kontrolle. Meine Maus ist gerade für den Scheiß zu schnell. Ja, besser. Also ich habe schnell die DPI verstellt, weil irgendwie... Sonst kommst du auf Schutz gar nicht. Ah! Zu viel Wellen. Hm. Bling, bing. Wie es laut ist. Ich frage mich, oh. Ich frage mich, ob es da irgendeinen Top gibt oder ob es wirklich random generiert ist. Das wäre noch spannend zu wissen. Aber ich glaube eh nicht, dass ich so weit komme, für das bin ich für die Scheiße, so Zeug. Erinnert euch vielleicht. Oh. Es lohnt sich mega, die zusätzlichen Bonusfiguren zu treffen. Ja, aber ihr erinnert euch vielleicht das Parkour-Video, oder, also falls ihr es gesehen habt. Falls nicht, würde ich euch vorschlagen, vielleicht besser das zu schauen als irgendetwas anderes. Als irgendwie das, also mein Video. Ja, wo wir jetzt gerade dran sind. Aber, ja. Und das ist wenigstens lustig zusammengeschnitten und nur die Highlights quasi präsentiert. Hier muss ich halt, weil es Challenge ist, einfach die 30 Minuten durchziehen. Aber macht doch, was ihr wollt. Oh Gott. Wer hat das eigentlich, das dumme Ding, das Game, es gibt doch so ein Game für iPhone, keine Ahnung mehr, wie es heisst. Jumper, das heisst doch irgendwie Jumper. Das ist einfach so eine billige Nachmache, aber easy. Oh Gott. Ich weiss nicht mehr, wie schnell es meine Uhr war. Ich mache sie wieder normale Geschwindigkeit. Das ist besser. Ja, der kommt doch! Ah. Natürlich habe ich einen Timer eingestellt, der genau nach 30 Sekunden noch einen Alarm gibt, weil ich will ganz sicher nicht länger, keine Minute länger als 30 Minuten spielen. Hey. Oh, jetzt habe ich wieder verklickt. So, Replay. Ah ja, aber ich habe ja eine Challenge wählen und eine Challenge bekommen. Aber es ist einfach so eine Art von Game, die einfach völlig unbefriedigend ist, weil du einfach nur so weit kommst, wie es geht. Es ist endlos. Und ja. Du weißt nicht, ob du es geschafft hast oder wenn es fertig ist und so weiter und so fort. Darum habe ich so Zeug wie Jumper, finde ich irgendwie auch so recht. Ja, Scheissdreck. Ja, jetzt bin ich zumindest mal reingekommen. Ist das der Highscore? Ah, okay. Also sagen wir, wenn es nicht Jumper heisst, ich habe keine Ahnung von dem Game und nicht, dass es mich irgendwie besonders interessiert. Hey, zack, zack. Und dann der Sound ist also richtig nervig. Also ich bin doch froh, dass ich nicht ein Game, eben, habe ich vorher schon gesagt, ich bin froh, dass ich nicht ein Game am Stück 30 Minuten lang muss spielen. Sonst würde ich noch wahnsinnig, ey. Zack, boom, bling, bling, bling. Und verkackt. Gut, noch 4 Minuten etwa, hä? Ja, okay, shit. Ich zeige euch nachher sonst mal die Liste nochmal mit den möglichen anderen Games. Aber wenn ich jetzt grad so, jetzt chill ich grad nicht über, aber nachher. Es hat vielleicht noch etwas drin oder so, vielleicht einigermaßen etwas kann sein. Übrigens ist das so mit Copyright und so echt. Ich meine, andererseits, wenn ich mir grad überlege, Angry Birds ist das eine, aber Hello Kitty an sich. Ich weiß gar nicht, ob das überhaupt in dem Sinn legal wäre. Also nicht, dass jemand irgendwie wird kümmern, weil naja. Wie lange braucht man auch für so ein scheiß Game zu machen, ey? Ich meine, du musst dir sogar eine Animation erstens für die Wolken grundsätzlich machen und dann, wenn sie zersplittert, du musst die Schriften, du musst die 2, 3 Animationen vom Kitty, wo sogar, tut das wirklich ihre Okay, sogar die Schleife wird auf die andere Seite gesetzt. Je nachdem, wo man muss, der Mauszeiger links und rechts. Oh, die Verarschung. Jetzt weiß ich gar nicht, seht ihr echt überhaupt meinen Mauszeiger? Warte mal. Mal schnell schauen. Sorry. Ich sehe nicht mal meinen Mauszeiger, das ist ein bisschen doof. Ich mach schnell eine Sekunde Unterbruch, kommen wir grad wieder. So, ich glaub, jetzt müsste es etwa passen. Machen wir wieder weiter. Hey, ist richtig gut, aber im Vergleich zu vorher, wo ich mal so richtigen Highscore hatte. Ist das nix? Double Bonus? Von was? Ah, das ist Double ins die Gesamtpunktzahl wird verdoppelt. What? Okay. Ja gut. Also wenn ihr wollt, könnt ihr natürlich auch versuchen, meinen Highscore zu schlagen. Also nicht, dass ich das Gefühl habe, dass das jemand würde machen, aber wenn ihr euch irgendwie wollt quälen oder einfach sonst ein bisschen masochistisch veranlagt sind, ja, vielleicht ist das ja etwas für euch. Also von dem her eigentlich, ja schon. Will ich ehrlich sagen, was... Ah, das Game, ey. Wenigstens bin ich durchs Maus rumfuchteln ein bisschen beschäftigt, kann mich nicht ganz so aufregen. Ja, okay. Wie lange noch? Ja, okay, noch ein, zwei Versuche und dann habe ich das dann auch. Ach komm jetzt. Eine noch. Ja, wahrscheinlich muss ich das auch noch ein bisschen abstellen. Das ist ja kein Zuhören. Nein! Okay, gut, aber ich glaube, das wäre der letzte Versuch gewesen. Yes, ist es. Also, zeigen wir noch mal schnell, was ich da mir aufgeschrieben habe. Da muss ich ein neues Fensterli. Also, Memory Matching, Jumping, jetzt gibt's noch Skiing, City Ride, Dress Up, Perfect Teeth. Perfect Teeth. Ja, genau, das ist irgendwie so, da muss man am Kitty auf die Zähne ziehen. Das wäre irgendwo noch lustig. Irgendwo so ein bisschen zum Fuck you, Hello Kitty. Aber ich habe das Gefühl, dass ich nicht... Nein, ich habe keinen Bock, 10 Minuten lang die Zähne zu ziehen. Hey. Ich mache Skiing. Ich habe sonst auch die Games, die übrigen, oder... Wow, Musik. Ah! Ich hoffe, das war noch das Intro gewesen. Ist jetzt immer noch so laut. Noch ein bisschen runter. Gut, also, jetzt habe ich ein bisschen Zeit geschunden, aber ist mir auch egal. Was ist denn gewesen? Kontrolle? Ah, super, das ist Mauskontrolle. Nein, ernsthaft jetzt. Hui! Gibt's Punkte? Ah, das gibt Punkte. Hey, das ist gerade ein bisschen das Game, hey. Mausklick und so. Nicht sexy. Das Bomben, was sind das? Ich glaub nicht, hä? Ich erkenn's nicht. Der Score ist schon plus, ist nicht minus, oder? Aber Level minus 1. Also die Range von der Strecke finde ich ja ganz geil. Hier ist fertig. Ja, ciao. Und da ist fertig. Ist so. Ich meine, Bildschirm perfekt ausgenutzt eigentlich. Also. Easy. Machen wir das doch. Kann ich jetzt eigentlich wieder zu oberst oben müssen anfangen? Die Punktzahl ist zwar immer noch die gleiche, ja. Also übrigens vom Publisher, sorry gell, aber E-Games for Kids. Ich weiß ja nicht, aber... Warte, jetzt noch weiter. Ja, hör auf Skifahren. Also weißt du, ich weiß ja nicht, aber dann wird mir gescheiter irgendein gut entwickeltes Spiel spielen, das auch Spass macht. Was ist da noch? Was ist das in ein Amulett? Ach, keine Ahnung. Was auch immer. Es gibt doch 100'000 viel coolere Games, die man Kindern geben kann zum Spielen, weder irgendwie so behindert programmierte Scheiß-Games, ey. Vielleicht kommt dann irgendwie so ein Argument von wegen, ja, es ist halt, ah, es geht nicht irgendwie um Gewalt oder irgendwas, keine Ahnung. Das kann man nicht irgendwie als negativ empfinden, aber wenn man es jetzt ganz streng würde sehen, dann könnte man sagen, ja gut, das Hello Kitty geht auf eine, ist am Umrasen und macht Jumps auf Skipisten und so. Ich weiß auch nicht, ob das sehr gut ist. Ich erzähle einfach irgendeinen Scheiß, damit es nicht so lang, dass es nicht so langweilig ist. Also los ich gar nicht auf mich. Ja, Zeit schint und so. So. Aber ich habe immer noch herausgefunden, Vielleicht gibt es irgendwie, warte mal, wenn ich jetzt irgendwie Leertaste drücke, kann ich da die komischen Dinger, die aussehen wie Bomben, vielleicht zünden oder so. Nein. Wäre zu schön gewesen. Yeah. Das sind ja die blöden Titel. Ah, der hure scheiß Titel so riesig machen, ist schon fertig. Damit man auch ja genug sieht vom Bildschirm, weißt du, also. Yeah, ich fange nochmal von vorne an. Yeah, und wieso? Ich kann es noch sharen, aber ja, wenn schon, oder? Jetzt sollte man das nochmal ausprobieren, ob es eine Möglichkeit. Nein, es gibt es nicht. Eine Möglichkeit gibt, dass von einer Spur nie irgendetwas auftaucht, aber ich glaube nicht. Ja. Ja, allzu lange muss ich gar nicht mehr. Das ist irgendwie noch schön. Da habe ich das dann doch mal irgendwie geschafft. Bumm! Weißt du, wenn ich das so richtig überschnetzelt, damit die wenigstens etwas zu lachen hat oder so. Aber nein. Dann wir einfach schnell die Hello Kitty Animation irgendwie um 90 Grad drehen und damit hat sich's. Ja, und natürlich der Skifahrsound ist auch sehr ich würde sagen, sehr ausgeklügelt, aber zumindest ist beim schnellen Bewegen haben sie so ein bisschen einen Cut drin. Das ist, glaube ich, so das Beste vom ganzen Game, dass sie auf so etwas noch geschaut haben. Ich würde gerne einen scheiß Jump oder so machen, wenigstens. Yay! Vielleicht schaffe ich es ja gleich noch auf Level 2, so ein bisschen. Es hat ja geheißen, es sei Bäume und Steine. Vielleicht schaffe ich es sogar noch mal so weit ab der Strecke, dass ich auch mal einen Baum sehe. Das wäre jetzt ein richtiges Highlight dann von dem Game jetzt gerade. Weil wäre ja mega schade, wenn man davon erzählt und es dann nicht einmal auftaucht. Vielleicht ist es auch ein Early Access Game und das ist noch nicht implementiert in der Version. Oh Gott. Ich weiß gar nicht, was ich für einen Scheiß zusammenlabere. Ist gut, ist gut. Scheiß Fallout verfasst. Das sieht einfach alles genau gleich aus. Bro. Du weißt gar nicht, ob du frisch anfährst oder mit drinnen oder was auch immer. Nix. Ist noch geil, wenn man eigentlich einen Hügel mit Schnee kann einfach zeichnen. Einfach ein Dings. Ein hellblauer Hintergrund und ab und zu ein paar Strichli zum zeigen, dass man sich da bewegt. Als Level Complete 1. Bin ich jetzt wieder von Anfang an gefahren? Wenn ich sterbe, muss ich wieder von Anfang an anfangen. Willst du mich verarschen? Dann schauen wir mal, ob wir jetzt irgendwo einen Baum finden. Ja, oder auch nicht. Shit, jetzt muss ich nochmal von vorne anfangen. Aber es steht wirklich etwas von Bäumen. Jetzt habe ich nicht mal die Bäume gesehen. Schon hure schade, nicht? Yay! Kann ich so fahren, dass ich gar nichts einpacke? Weder Jump noch Ah, shit, kann ich nicht. Ja. Es Game will einfach, dass ich Bomben einsammle. Das ist es. Das fehlt mir jetzt irgendwie so bei unseren Minecraft-Maps, die wir auch gespielt haben. Vor allem so Parkour und so, wenn wir einfach am Schluss noch schnell alles in die Luft sprengen. Das ist so richtig das, was es einfach am Schluss noch braucht. Einfach so ein bisschen zum zeigen, hier Map, da ist etwas dafür, dass wir uns so stundenlang so aufgeregt haben. Zum Glück ist das jetzt hier nicht stundenlang, aber ja. Boom. So, komm, mach mal fertig, Timer. Ich hab keinen Bock mehr. Mach mal! Boom. Flieg! Hello Kitty. Wie heisst das Ding eigentlich? Heisst das Hello Kitty oder hat das eigentlich einen Namen? Ah, fertig, endlich, ey. So, fahr ab, du Game, ey. Wir haben es vielleicht gehört. Oh Gott, ey. Also für die, die sich jetzt wirklich noch mega quälen wollen, das ist jetzt falsch gewesen, ich dachte, ich kann es vergrößern. Hier ist noch der Link, ich tue noch sonst auch in die Beschreibung, für alle hure geile Hello Kitty Games. Hello Kitty Online kann ich euch sonst auch noch mal kurz zeigen. Anscheinend soll es noch funktionieren, aber ja, anscheinend tut's nicht. Wenn ihr wirklich das Gefühl habt, ihr müsst das jetzt auch mal probieren, oder wir glauben es mir nicht, dann gerne, nur zu. Also ich habe es nicht zu laufen gebracht. Und ich habe mir wirklich sogar noch Mühe gegeben. Aber ja. Naja, das ist jetzt gar nicht um das gegangen. Sondern eigentlich ums Hello Kitty Scheiß Games. Dann, falls es irgendjemand bis jetzt, bis am Schluss geschafft hat, merci fürs Zuschauen. Und ja, ich bemitleide euch, dass ihr das sogar noch freiwillig euch antun. Aber so soll es sein. Und ja, dann hoffe ich natürlich, dass der Rocca und der Didi für nächstes Mal auch etwas ganz Schönes können machen können. Da kommt mir sicher noch etwas in den Sinn. Okay, also, merci und einen schönen Abend.